80-Minuten-Lektion Diese 80-Minuten-Lektion ist in drei Teile aufgeteilt. Im ersten Teil geht es um den deutschen Grundwortschatz. Hier werden die 500 wichtigsten Wörter der deutschen Sprache auf Deutsch vorgelesen und dann auf Englisch übersetzt. Im zweiten Teil gibt es häufige Sätze und Ausdrücke. Und im dritten Teil gibt es die 30 wichtigsten Verben der deutschen Sprache im Präsens konjugiert. Erster Teil 500 wichtige Wörter Der deutsche Grundwortschatz Wortschatztraining, Buchstabe A Up From Off Der Abend Evening Acht Eight Alle All Allein Alone Als Then When Also Therefore So Alt Old An Add On Andere Others Anfangen To begin Die Angst Fear Antworten To answer Der Abfall Apple Die Arbeit Work Arbeiten Ten To work Der Arzt Doktor Auch Also To As well Auf On Upon Das Auge I I Aus From Out Das Auto Car Wortschatztraining Buchstabe B Baden To take a bath Bald Soon Der Ball Ball Bauen To build Der Bauer Farmer Der Baum Tree Beginnen To start Buy For Buy Add Beide Both Either Das Bein Leg Das Beispiel Beispiel Beißen To bite Bekommen To get Die Welt Der Berg Der Berg Mountain Besser Better das Bett, bed, das Bild, picture, ich bin, I am, bis, until, to, blau, blue, bleiben, to stay, die Blume, flower, der Boden, floor, ground, böse, evil, brauchen, to need, braun, brown, der Brief, letter, bringen, to bring, das Brot, bread, der Bruder, brother, das Buch, book, da, there, here, since, dabei, thereby, at that, dafür, therefore, damit, thereby, so, with it, danach, afterwards, dann, then, in that case, daran, thereon, add it, darauf, upon, on top of, darin, in it, dauern, to last, to endure, davon, of it, dazu, there, to, to it, dem, the, this, whom, den, the, this, whom, denken, to think, deshalb, therefore, dick, thick, fat, diese, these, those, then, das Ding, thing, dir, you, doch, however, ever, still, but, ever, still, but, das Dorf, village, dort, there, draußen, outside, drehen, to spin, to turn, drei, three, dumm, stupid, dunkel, dark, durch, through, across, dürfen, to be allowed to, Wortschatstraining, Buchstabe e, eigentlich, actually, ein, i, in, and one, einer, one of many, einfach, simple, einige, several, some, das Eis, ice, die Eltern, parents, das Ende, end, endlich, finally, finally, er, he, his, die Erde, earth, erklären, to explain, erschrecken, to scare, erst, first, erzählen, to tell, es, it, essen, to eat, etwas, something, Wortschatstraining, Buchstabe f, fahren, to drive, das Fahrrad, bike, er, sie, es, fährt, he, she, it drives, fallen, to fall, die Familie, family, fangen, to catch, fast, almost, fehlen, to lag, der Fehler, Error, das Feld, field, das Fenster, window, die Ferien, vacation, fertig, finished, fest, solid, das Feuer, feier, finden, to find, das Feuer, feier, finden, to find, finden, to find, der Finger, finger, der Fisch, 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 die Flasche, bottle, fliegen, to fly, frei, die Frage, question, fragen, to ask, die Frau, woman, frei, free, fressen, to eat, die Freude, joy, freuen, to enjoy, der Freund, friend, fröhlich, happy, früh, early, führen, to guide, 5, 5, 5, 5, für, 4, pro, per, der Fuß, foot, der Fußball, soccerball, Wortschatztraining, Buchstabe G, ganz, hole, der Garten, Garden, Backyard, geben, to give, der Geburtstag, birthday, gefährlich, dangerous, gegen, against, gehen, to go, gehören, to belong, gelb, yellow, das Geld, money, genau, exactly, gerade, even, just, gern, gladly, das Geschenk, present, die Geschichte, history, story, story, das Gesicht, face, gestern, yesterday, gesund, healthy, gewinnen, to win, er, sie, es gibt, he, she, it, gives, das Glas, glass. Glauben, to believe, gleich, equal, soon, das Glück, happiness, glücklich, happy, der Gott, Gott, groß, big, tall, grün, green, gut, good, good, Wortschatztraining, Buchstabe H Das Haar, Herr, haben, to have, halb, half, halten, to hold, die Hand, hand, hängen, to hang, hart, hard, Der Hase, rabbit, du hast, you, have, er, sie, es, hat, he, she, it, has, ich, hatte, I, had, Das Haus, Haus, heiß, hot, heißen, to be called, helfen, to help, heraus, out, der Herr, Herr, mister, mister, das Herz, heart, heute, today, here, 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 die Hilfe, help, Der Himmel, heaven, hin, up to, hinein, in, hinter, behind, hoch, high, holen, to get, Das Holz, wood, hören, to listen, der Hund, dog, der Hunger, hanger, Wortschatztraining, Buchstabe I Wortschatztraining, Buchstabe I Seen, him, him, ihr, her, her, there, im, at, in, the, immer, always, in, in, into, ins, into, the, ist, is. Wortschatztraining, Buchstabe I Ja, yes, das Ja, year, jeder, everyone, jetzt, now, jung, young, der Junge, boy, Wortschatztraining, Buchstabe K Kalt, cold, die Katze, cat, kaufen, to buy, kein, no, kennen, to know, das Kind, child, Die Klasse, class Klein, small, klettern, to climb, kochen, to climb, To cook, können, to cook, können, to be able, Der Kopf, head, krank, ill, sick, kurz, short. Wortschatztraining, Buchstabe I Wortschatztraining, Buchstabe I Wortschatztraining, Buchstabe I Lachen, to laugh, das Land, country, lang, long, langsam, slow, lassen, to let, to leave, laufen, to walk, laut, laut, noisy, Leben, to live, legen, to put, to lay, der Lehrer, teacher, leicht, light, light, Liegen, to lie, to lay, Leise, silent, Lernen, to learn, Lernen, to learn, Lernen, to read, Lernen, to read, Letzte, last, Die Leute, people, Das Licht, light, Liegen, to lie, to lay, Das Loch, hole, Los, loose, off, Die Luft, air, Lustig, Funny, amusing Wortschatztraining, Buchstabe M Machen, to make, to do Das Mädchen, girl Mal, times Mann, one, you, they Der Mann, man Der Mann, man Die Maus, maus Das Meer, sie Meer, moor Mein, mal Der Mensch, human Merken, to notice Mich, me Die Milch, milk Die Minute, minute Mir, me, to me Mit, will Mögen, to like Möglich, possible Der Monat, month Müde, tired Die Musik, music Ich, muss I have to Müssen, to have to Die Mutter, mother Wortschatztraining, Buchstabe N Nach, towards, to, on Nach, towards, to, on Nächste, next Die Nacht, night Nah, close Er nahm, he took Der Name, name Name Nämlich, namely Die Nase Nose Nass Wet Natürlich Naturally Neben Beside In addition to To take Nehmen To take Nein No Nennen To mention To call Neu New Neun Nein Nicht Nicht Nichts Nothing Nie Never Noch Still Yet Nun Now At the moment Nur Only Wortschatztraining Wortschatztraining Buchstabe O Ob Whether If Oben Upstairs Oder Or Offen Open Öffnen To open Oft Often Ohne Without Without Oma Grandma Onkel Ankel Opa Grandpa Grandpa Wortschatztraining Buchstabe P Wortschatztraining Packen To seize To pack Das Pferd Horse Der Platz Place Plötzlich Suddenly Die Polizei Police A Wortschatztraining Buchstabe R Das Rad Whale Rechnen To calculate Reden, to talk. Reich, rich. Reiten, to write. Rennen, to run. Richtig, right, correct. Rot, red. Rufen, to shout. Ruhig, calm. Rund, round. Wortschatztraining, Buchstabe S. Die Sache, thing. Sagen, to say. Sammeln, to gather. Schaffen, to create, to accomplish. Schauen, to look. Scheinen, to shine. Schenken, to give. Schicken, to send. Das Schiff, ship. Schlafen, to sleep. Schlagen, to beat. Schlecht, bad. Schließen, to close. Schlimm, severe, bad. Der Schluss, final. Der Schnee, snow. Schnell, fast. Schon, already, yet. Schön, beautiful. Schreiben, to write. Schreien, to scream. Schlimm, die Schule, school. Der Schüler, pupil, student. Schwarz, black. Schwer, difficult. Die Schwester, sister. Schwimmen, to swim. Schwimmen, to swim. Sechs, six. Der See, lake. Sehen, to see. Sehr, very. Sein, his, to be. Die Seite, side, page. Selbst, even self. Setzen, to put, to set, to sit. Sich, oneself. Sicher, safe, secure. Sieben, seven. Singen, to sing. Sitzen, to sit. So, so, thus. Sofort, immediately. Der Sohn, son. Sollen, to be expected to. Der Sommer, summer. Die Sonne, sun. Der Sonntag, sunday. Sonst, else, otherwise. Der Spaß, fun. Spät, late. Das Spiel, game. Spielen, to play. Sprechen, to speak. Springen, to jump. Die Stadt, city. Stehen, to stand. Stehen, to stand. Steigen, to rise, climb. Der Stein, stone. Die Stelle, position. Die Stelle, position. Stellen, to place. Die Straße, street. Das Stück, piece. Die Stunde, hour. Suchen, to search. Die Dahmer, day. Die Fenster, bedank. Die 있지. Die 這ucer, bedank. Die站! Die faible, bedank. Die lieben, you قe business. Wie in die Bitte. Die oder eye. Dieезде, enē Powers. Die, die Barbar. Die they're mucha- Dee Oh alleine. Wortschatztraining Der Tag Die Tante Der Teller Tief Dieb Das Tier Animal Der Tisch Table Tod Dead Tragen Traurig Sad Treffen To meet Hit Trinken To drink Tun To do Die Tür Door Turnen To do Gymnastics Wortschatztraining Buchstabe U Über Above Over Überall Everywhere Die Uhr Tim Um About At Uns As Unser Our Unter Ander Wortschatztraining, Buchstabe V Der Vater, Father Vergessen, to forget Verkaufen, to sell Verlieren, to lose Verstecken, to hide Verstehen, to understand Versuchen, to try Feel, much Vielleicht, maybe Fear, for Der Vogel, Bird Voll, full From, from, of the Von, by, of For, before, ago For, by, passed over Wortschatztraining, Buchstabe W Der Wagen, car War, true Der Wald, forest Warm, warm Warten, to wait Warum, why Warum, why Was, what Waschen, to wash, to clean Das Wasser, water Der Weg, way Weg, away Weihnachten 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 Weil Because Weinen To cry Weiß White Weit Far Die Welt Die Welt World Wenig Little Wenn If When Wer Who Werden To become Werfen Throw Das Wetter Weather Wichtig Important Wie How Wieder Again Die Wiese Meadow Der Wind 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 Der Winter Winter Wir We Wirklich Really Wissen To know Wo Where Die Woche Weak Wohl Probably Wohnen To live Die Wohnung Flat Wollen To want Das Wort Wört Wünschen To wish Wortschatstraining Buchstabe Z Die Zahl Number Zehn Ten Zeigen To show Die Zeit Time Die Zeitung Newspaper Ziehen To pull Das Zimmer Room Zu Zu Der Zug Train Zum To the Zur To the Zurück Back Zusammen Together Zwei To To Zweiter Teil Häufige Sätze und Ausdrücke Hallo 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 Guten Morgen Guten Morgen Guten Morgen Guten Tag Guten Tag Guten Tag Guten Abend Abend Guten Abend Guten Abend Wie heißt du? Wie heißt du? Wie heißt du? Ich heiße Fred Ich heiße Fred Ich heiße Fred Wie ist dein Name? Wie ist dein Name? Wie ist dein Name? Mein Name ist Fred Mein Name ist Fred Wie geht es dir? Wie geht es dir? Wie geht es dir? Gut, danke Gut, danke Gut, danke Aus welchem Land kommst du? Aus welchem Land kommst du? Aus welchem Land kommst du? Ich komme aus England Ich komme aus England Ich komme aus England Ich komme aus den USA Ich komme aus den USA Ich komme aus den USA Wie alt bist du? Wie alt bist du? Wie alt bist du? Ich bin 23 Jahre alt Ich bin 23 Jahre alt Ich bin 23 Jahre alt Schön dich kennenzulernen Schön dich kennenzulernen Schön dich kennenzulernen Hallo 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 Guten Morgen Guten Morgen Guten Morgen Guten Tag Guten Tag Guten Tag Guten Tag Guten Abend Guten Abend Guten Abend Wie heißen Sie? Wie heißen Sie? Wie heißen Sie? Wie ist Ihr Name? Wie ist Ihr Name? Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Aus welchem Land kommen Sie? Aus welchem Land kommen Sie? Aus welchem Land kommen Sie? Was machen Sie beruflich? Was machen Sie beruflich? Was machen Sie beruflich? Mit propheenden Sie? Rot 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 Blau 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 Gelb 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 Grün Orange Grau Grau Schwarz Weiß Weiß Die Zahlen Eins Zwei Drei Vier Fünf Sechs Sieben Acht Neun Zehn Elf Zwölf Dreizehn Vierzehn Fünfzehn Sechzehn Siebzehn Achtzehn Neunzehn Zwanzig Einundzwanzig Zweiundzwanzig Dreiundzwanzig Dreißig Dreißig Einunddreißig Vierzig Einundvierzig Fünfzig Einundfünfzig Sechzig Sechzig Einundsechzig Siebzig Einundsiebzig Achtzig Achtzig Einundsechzig 91, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Dritter Teil. 30 wichtige Verben konjugiert im Präsens. Sein. Ich bin. Du bist. Er. Sie. Es. Ist. Wir. Sind. Ihr. Seid. Sie. Sind. Haben. Ich habe. Du hast. Er. Sie. Es. Hat. Wir. Haben. Ihr. Habt. Sie. Haben. Machen. Ich mache. Du. Machst. Er. Sie. Es. Macht. Wir. Macht. Wir. Machen. Ihr. Macht. Sie. Machen. Werden. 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 Ich werde. Du wirst. Werden. Er. Sie. Es. Wird. Wir. Werden. Ihr. Werdet. Sie. Werden. Können. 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 Ich. Kann. Ich. Kann. Du. Kannst. Er. Sie. Es. Kann. Wir. Können. Wir. Können. Ihr. Könnt. Sie. Können. Sie. Können. Müssen. Ich. Muss. Ich. Muss. Du. Musst. Er. Sie. Es. Muss. Wir. Müssen. Ihr. Müsst. Sie. Müssen. Sie. Müssen. Wollen. Wollen. Ich. Will. Du. Willst. Er. Sie. Es. Will. Wir. Wollen. Wir. Wollen. Ihr. Wollt. Sie. Wollen. Mögen. Mögen. Ich. Mag. Du. Magst. Er. Sie. Es. Mag. Wir. Mögen. Wir. Mögen. Ihr. Mögt. Sie. Mögen. Wissen Ich weiß. Du weißt. Er, sie, es weiß. Wir wissen. Ihr wisst. Sie wissen. Sollen. Ich soll. Du sollst. Er, sie, es soll. Wir sollen. Ihr sollt. Sie sollen. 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 Wichtige Verben im Präsensindikativ. Lektion 11. Heißen. To be called. Named. Ich heiße. Du. Du heißt. Er, sie, heißt. Wir heißen. Ihr heißt. Sie heißen. Lektion 12. Sagen. To say. Ich sage. Ich sage. Du sagst. Er, sie, es sagt. Wir sagen. Ihr sagt. Sie sagen. Lektion 13. Lektion 13. Gehen. To go. Hallo. Ich gehe. Du gehst. Er, sie, es geht. Er, sie, es geht. Wir gehen. Sehen. Sie gehen. Sehen. Sehen. To see. Ich sehe. Sehen. Du siehst. Er, sie, es sieht. Wir sehen. Ihr seht. Sie sehen. Lektion 15. Geben. To give. Ich gebe. Du gibst. Er, sie, es gibt. Wir geben. Ihr gebt. Sie geben. Lektion 16. Kommen. To come. Ich komme. Du kommst. Er, sie, es kommt. Wir kommen. Ihr kommt. Sie kommen. Lektion 17. Lassen. To let. Allow. Frau. Ich lasse. Du lässt. Er, sie, es lässt. Wir lassen. Wir lassen. Ihr lasst. Sie lassen. Lektion 18. Lektion 18. Sie finden. Sie finden. Sie finden. Lektion 19. Bleiben. Bleiben. To stay. Remain. Ich bleibe. Ich bleibe. Du bleibst. Er, sie, es bleibt. Wir bleiben. Ihr bleibt. Sie bleiben. Lektion 20. Nehmen. To take. Weg. Ich nehme. Du nimmst. Er, sie, es nimmt. Wir nehmen. Ihr nehmt. Sie nehmen. Wichtige Verben. Antworten. To answer. Ich antworte. Du antwortest. Er, sie, es antwortet. Wir antworten. Ihr antwortet. Sie antworten. Wichtige Verben. Wichtige Verben. Er, sie, es. Er, sie, es. Arbeitet. Er, sie, es. Wir arbeiten. Ihr arbeitet. Ihr arbeitet. Sie arbeitet. Sie arbeitet. Wichtige Verben. Wichtige Verben. Wichtige Verben. Beginnen. zu Beginnen. To beginn. To beginn. Ich beginne. Du beginnst. Er, sie, es. Beginnt. Er, sie, es. Beginnt. Bekommen. Wichtige Verben. Bekommen. Bekommen. To get. Ich bekomme. Du bekommst. Er, sie, es. Bekommt. Wir bekommen. Ihr bekommt. Sie bekommen. Wichtige Verben. Bestellen. To order. Ich bestelle. Du bestellst. Er, sie, es. Bestellt. Wir bestellen. Ihr bestellt. Sie bestellen. Besuchen. Wichtige Verben. Besuchen. To visit. Ich besuche. Du besuchst. Er, sie, es. Besucht. Wir besuchen. Ihr besucht. Sie besuchen. Wichtige Verben – bezahlen, to pay. Ich bezahle, du bezahlst, er, sie, es bezahlt, wir bezahlen, ihr bezahlt, sie bezahlen. Wichtige Verben – bringen, to bring, to take. Ich bringe, du bringst, er, sie, es bringt. Wir bringen, ihr bringt, sie bringen. Wichtige Verben – danken, to thank. Ich danke, du dankst, er, sie, es dankt. Wir danken, ihr dankt, sie danken. Wichtige Verben – denken, to think. Ich denke, du denkst, er, sie, es denkt. Wir denken, ihr denkt, sie denken. Ich denke, wir denken, sie denken, sie können nicht mehr. Vielen Dank.